Oh.
Wasser, aller guter Dinge. Wir zwei. Mit allen Wassern in alle Winde, an aller Anfang war alles ganz leicht. Mit allen fünf Fingern in allen vier Ecken fingen wir Feuer mit bloßer Hand. In allen vier Ecken im siebten Himmel waren wir die schönsten im ganzen Land. Alles in allem, wie gut wir zueinander passen. Aus allen Wolken, von allen guten Geistern, hast du mich verlassen. Der frühe Vogel fängt den Tag mit Singen an und nicht mit Würmern. Er singt es mal. Sitzt in einer Baumspitze. Auf dem Dach wärst. Auf einem Zaunpfahl. Oder im Gestrüpp. Und singt sein Lied. Vor Sonnenaufgang. Ich lasse mir Flossen wachsen, aus meiner Laune heraus, während in meiner Küche die Sprossen wachsen, bin ich außer Haus und außer Landes. Mit einem Rest meines Verstandes und viel Gefühl habe ich beschlossen, ich werde Perlen tauchen. Flossen. Ich werde Perlen tauchen.
sei es nur für diesen Tag. Ich werde Glückssucher, denn wenn ich es heute nicht war, mach ich es vielleicht nie und die Monotonie nimmt überhand. Also verlasse ich das Land. Ich verlasse das Land und gehe ins Wasser. Am Rand vom Strand wird's immer nasser. Ich lass mich tragen, lass mich treiben. Für eine Weile kann's so bleiben. Dann wird es Zeit, die Flossen zu verwenden. Ich will ja nicht als Treibholz enden. Heute bin ich Perlentaucher. Ein spontaner Entschluss, heute bin ich Glückssucher und ich bin es mit Genuss. Ich will hinab zum Meeresgrund, wo die Muscheln leben und manches andere Meereswunder. Ich atme ein und tauche unter. Ist es still und tönend zugleich? Ob ich es will oder nicht, in diesem Unterwasserreich sind verwandelt meine Sinne. Ich sehe verschwommen und beginne mit dem Flossenschlag sogleich. Damit mir mein Plan gelinge, halte ich lieber nicht lang inne. Denn ich weiß, der Weg ist weit und ich hab nicht endlos Zeit. Sagte ich Plan? Ich habe keinen, habe vielmehr nur den einen, mich zu spüren, wie ich lebe, wie ich unter Wasser schwebe. Aus. Und das macht Blasen, wie ich so in das Wasser schnauf. Und es steigt aus meinen Nasenlöchern eine Perlenschnur hinauf. Heute bin ich Perlentaucher. Von meinen Luftblasen umhängt, heute bin ich Glückssucher. Was mir mühelos gelingt, nicht nur das Suchen, auch das Finden, tief erfüllt von einem blinden Vertrauen in das Leben, kann es etwas Schöneres geben. Ich mach den Blasen nach und steige schwimmend aufwärts Richtung Licht, denn mein Atem geht zur Neige. Muschelperlen brauche ich nicht. So allmählich wird die Luft knapp. Bin kein Fisch und auch kein Kaulquapp. Ich lebe von Atemzug zu Atemzug. Und die tanzenden Blasen sind mir Perlen genug. Unter Wasser ist es nasser. Unbeschwert und leicht, der Ausflug währt, solange wie der Atem.